Oh, es ist so schön, ein Kubas zu sein. Ach nee. Ich meine, hey, es ist total praktisch, so eine Unterwolle. Schützt dich optimal vom Regen, nicht wahr, Papa? Angeber. Ha, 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 ha. Jetzt komm, Papa. Guck doch nicht so wen übergossener Pudel. Was? Wen übergossener Pudel? Ich bin klitschnass, bis auf die Unterhose. Ich bin kein Kubas. Ich hab nicht diesen Luxus mit Unterwolle und so'n Zeug. Oh, das tut mir jetzt aber so, so leid. Ha, ha. Na ja, das nächste Mal würde ich sagen, Handtuch und Duschgel nicht vergessen. Ha, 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 ha. Oh, nein, du, du machst mich wahnsinnig.